Das erste Pfeilchen Ei, was blüht so heimlich am Sonnenstrahl? Das sind die lieben Pfeilchen, die blühen im stillen Tal. Blühen so heimlich im Mose versteckt, Drum haben auch wir Kinder kein Pfeilchen entdeckt. Und was steckt sein Köpfelein still empor? Was lispelt aus dem Mose so leise, leis hervor? Suchet, so findet ihr. Suchet mich doch. Ei, warte Pfeilchen, warte! Wir finden dich noch.